Osiris Reich Komm in mein Reich, ich zeig's dir sogleich. Sandiger Fluss schlängelt sich, mit seinen Ufern lockt er dich, Berge umschließen dieses Tal, wie Säulen einen großen Saal. Westlich die Schlucht gibt dir letztes Geleit, Wenn dein Leben am Ende bereit. Vorbei Wüsten, Inseln, Seen, Dämonen dort überall Wache stehen. In der Halle des Gerichts erwartet dich alles oder nichts, Gegen die Feder wieg ich dein Herz. Ist es schwer, so krümm dich vor Schmerz, Ist dein Herz von Schuld und Last rein, Wird die Feder leichter sein, Dann erklimmst du jene Stufen, Die dich in den Himmel rufen.